stellvertretend Treue erwecken für alle Sterbenden im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Milliarden und Millionen Mal mein Jesus Barmherzigkeit. Barmherzigkeit, mein Jesus. Für jeden Sterbenden bis zum Ende der Welt. Milliarden und Millionen Mal opfern wir das kostbare Blut und die Bluttränen dem himmlischen Vater auf. Für jeden Sterbenden bis zum Ende der Welt. Und bedecken ihn mit dem kostbaren Blut und dem unbefleckten Herzen Mariens. Und mit ihren Bluttränen, dass der böse Feind keine Gewalt über die Sterbenden hat. Amen. Heiliger Josef, mein Vater Jesu Christi und wahrer Bräutigam der Allerheiligsten Jungfrau Maria. Bitte für uns und für die Sterbenden dieser Nacht. Jesus, Maria und Josef, seid uns barmherzig. Wir lieben euch. Rettet alle Seelen, besonders die Priesterselen und die Gottgeweihten. Mit der großen Bitte, diesen Liebesakt mit jedem Atemzug, mit jedem Pulsschlag tausendmal wiederholen zu dürfen. Heiliger Josef, du hast in Bethlehem für die Mutter Gottes eine Herberge gesucht. Hilf auch uns, eine Herberge für die Liebeslamme in den Herzen der Menschen zu finden. Amen. Allerheiligste Jungfrau Maria, tausche bitte mein sündhaftes, wangemütiges Herz aus, gegen dein heiligstes, unbeflecktes Herz, damit du in mir wohnen und der Heilige Geist in mir wirken kann. Liebster Herr Jesus Christus und Nazareth, Sohn des lebendigen Gottes, tausche bitte mein sündhaftes, wangemütiges Herz aus, gegen dein heiligstes Herz, damit du in mir wohnen und der Heilige Geist in mir wirken kann. Erfülle meine Bitte, du Guter und Getreuer Jesus, damit du bald als Friedenskönig über diese Welt herrschen kannst. Amen. Goldenes Ave Maria, wie der Heilige Gertrud offenbart, sei gegrüßt, du weiße Lilie, der strahlenden und ewig rohenden Dreieinigkeit. Du leuchtende, rosa himmlischer Anmut, von welcher der König der Himmel geboren und genährt werden wollte. Nähere unsere Seelen mit göttlichen Einströmungen. Amen. Abendgruß zum Herzen Jesu. Den letzten Gruß der Abendstunde sende ich zu dir, o göttlich Herz. In deine heilige Liebeswunde denke ich des Tages Freude und Schmerz. O Herz der Liebe, dir Vertraute, am Morgen ich des Tages lasst. Und nicht umsonst ich auf dich baute, voll holt du mich gesegnet hast. O hab Dank für deine Güte, die schützend mir zur Seite stand. Auch diese Nacht mich treu behüte, durch deines heiligen Engels Hand. O göttlich Herz, all meine Sünden, bereue ich aus lieb zu dir. O lasse mich Verzeihung finden, schenk deine Liebe aufs neue Meer. Herz Jesu, innig ich empfehle, auch alle meine lieben dir. Beschütze sie an Leib und Seele, die Gutes je erwiesen mir. In deiner heiligen Herzenswunde schlafe ich nun sanft und ruhig ein. O lasse in der letzten Stunde mir eine Himmelsforte sein. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinderlieb. Uns allen deinen Segen gib. Untertitelung des ZDF,